Horror Vacui. Ihr kennt mich nicht, könnt mich nicht kennen. Denn wo ich bin, könnt ihr nicht sein. Und da ihr seid, so bin ich nicht zugegen. Und doch entsetze ich euch so sehr, dass selbst der Furcht, die euch ergreift, wann immer ihr versucht, mich zu ergründen, ihr einen eigenen Namen gabt. Ihr nennt sie Horror Vacui, der Schrecken vor der Leere. Welch schwaches, unvollkommenes Bild, gleichwohl doch seltsam angemessen dem schwachen, unvollkommenen Geist, der solches Bild ersann. Kein Name kann gerecht mir werden. Da ist kein Bild, das mich beschreibt, denn schon der kleinste Pinselstrich, die erste Silb des ersten Worts, des ersten Satzes, der mich nennt, spricht meinem wahren Wesen Hohn. Oh, meine kleineren Vettern kennt ihr gut, sie sind euch häufig wohl vertraut. Und selbst wenn ihr sie meistenteils auch scheut, so macht ihr oftmals doch sie gerne euch zunutze. Aber je mehr solch Anverwandter mir seinem großen Vorbild gleicht, je mehr erfüllt er euch mit Schrecken. Und nur die tapfersten von euch sind Manns genug, um ihm zu trotzen, gerüstet meist wie Ritter in der Schlacht. Bloß diesen wenigen Seelen, die's gewagt, der ungeheuren Weite sich zu stellen, ward eine echte Ahnung offenbar, wie's wäre, könntet ihr in meiner Sphäre sein. Den andern bleibt die sternenlose Nacht, so sie denn still als schwacher Abglanz nur. Das tiefste Tal ist doch nicht bodenlos. Der tiefste Abgrund hat doch einen Grund. Und selbst wenn dieser Grund nicht wäre, so gibt es doch die Wand, den Hang, der ihn begrenzt und ihm so Form und Richtung leiht. Und auch der weite Weltenraum, der oben nicht noch unten kennt, ist doch ein Raum, der voll von etwas ist, Planeten, Sternen, Meteoren, auch wenn er euch in eurer Winzigkeit als endlos leer erscheinen mag. Mir selbst sind solche Dinge unbekannt. Selbst Einsamkeit und Leere fliehen mich. Da ist kein Zaun, der mich umhegt und keine Kette, die mich bindet, kein Häscher, der mich halten kann, kein Zauber, der in Bann mich schlüge. Ich bin der Schrecklichste der Schrecken. Ich bin das Nichts, das ohne etwas ist. Selbst Raum und Zeit kein Heimstatt bietet und weder End noch Anfang kennt. Ich bin das unbedingte Nichts.